Bin ich froh, wenn wir Schneewittchen abgeliefert haben. Und Reed erst mal. Hab seine Leute beim Hubschrauber gesehen. Er ist sicher ungeduldig. Colonel, ich habe uns so schnell es ging hergebracht. Ja, Oscar. Aber Tom Reed ist einfach kein geduldiger Mann. Colonel, ich will ja nicht drängeln, aber ich würde gerne mal über das Geld reden. Ich dachte, Kobin würde das regeln. Nun ja, es gab da diese Änderung. Zusätzliche Passagiere mit zusätzlicher Ausrüstung und dann noch ein längerer Flug. Oscar, sprechen Sie doch mit Mr. Reed, wenn wir ihn sehen. Er kümmert sich um Sie. Es war klar, dass jemand mit Sam sprechen wollte. Das war der Grund dafür, dass sie ihm mit Kobin eine Falle gestellt hatten. Das war der Grund für seinen unfreiwilligen Heimflug. Er musste gefügig sein, als sie ihn auf ihren kleinen Privatflugplatz im Blue Ridge Gebirge brachten. Hätten sie ihn nicht betäubt, hätte er ihnen den ganzen Laden mit bloßen Händen auseinandergenommen. Er ist wach. Benzin ist teuer. Colonel Prentice, Major Robertson, uns bleibt keine Zeit für Smalltalk. Gemäß Zeitplan müssen Ihre Männer abrücken. Es läuft alles wie geplant, Director Reed. Sie werden seit 0900 verlegt. Gut. Sehen Sie zu, dass alles glatt läuft. Ich treffe die Vorbereitungen bei Third Echelon. Auf unserer Seite läuft alles glatt. Habe ich nie angezweifelt. Meine Herren, entschuldigen Sie uns bitte. Ich muss kurz mit Frau Grimsdottir sprechen. Es gibt da noch eine Unklarheit. Natürlich. Major? Gut. Fisher gehört dir, Hanna. Du hast ihn auf Malta eingepackt, du darfst ihn auch wieder auspacken. Finde raus, was er über die EMPs weiß, wieso er es weiß und warum er unserem Freund Kobin wehgetan hat. Könnte eine Weile dauern. Er wurde ausgebildet, um Verhören standzuhalten. Setz ein, was nötig ist. Drogen, Gewalt, mir egal. Beschaff die Antworten und lass ihn verschwinden. Sei diesmal nur etwas gründlicher. Ich versuch dran zu denken. Sonst noch was? Sieh zu, dass du anfängst. Ruf an, wenn's Neuigkeiten gibt. Ich bin im Hauptquartier. Hör zu. Ich arbeite für Präsidentin Caldwell als Maulwurf bei Third Echelon. Reed ist der neue Director. Er arbeitet mit unseren Gastgebern, einer Privatarmee namens Black Arrow, zusammen. Sie schmuggeln russische EMP-Technik über Malta ins Land. Und Reed blockiert sämtliche Ermittlungen in diese Richtung. Er pfuscht der Präsidentin rein? Reed bekommt von einer sehr einflussreichen Stelle Rückendeckung. Die Präsidentin kommt nicht weiter. Wir wissen, dass diese Leute was Übles im Schilde führen. Aber wir wissen weder, wann es losgeht, noch was es sein wird. Aha, hilf du ihr doch. Ist doch sicher schön, mal wieder aus dem Büro zu kommen. Lass das. Ich brauche dich. Sobald ich was unternehme, fliegt meine Tarnung auf. Du gehörst nicht mehr dazu. Du kannst tun, was du willst. Nein, ich mach sowas schon lange nicht mehr. Erzähl das den Jungs, die du auf Malta umgelegt hast. Sie müssen glauben, dass du mich angegriffen hast und geflohen bist, sonst bin ich erledigt. Schlag mich. Sorg dafür, dass es echt aussieht, Sam. Grim, nur zur Erinnerung, ich bin raus aus dem Spiel. Bist du nicht. Ein Wort über sie und du warst wieder am Start. Nur ein Wort über Sarah und du warst gleich wieder mittendrin. Was weißt du über sie? So, so, des is also Grim. Was, und der soll ma ohauen? Muss es sei? Könne ma uns umschauen? Gut, ich glaub emol, da könne ma net drum herum. Außer wern ma wahrscheinlich net könne. Gut, dann versuche ma mol, mit der Dame zu reden. Ich weiß, dass sie lebt. Wie ist das für den Anfang? Du lügst. Sie ist tot. Lambert hat es mir gesagt und sein Wort zählt deutlich mehr als deins. Sie lebt und ich weiß, wo sie ist. Ich wusste es die ganze Zeit. Du lügst. Warum sollte ich dir glauben? Ganz einfach, weil meine Leute sie haben. Wenn du mir hilfst, siehst du sie wieder. Wenn nicht, kann ich nichts für sie tun. Also Sarah soll leben. Tja. Lüg mich nicht an, ich werde dich töten. Hast du verstanden? Ich werde dich töten. Ach, Sam, ich lüge dich jetzt schon seit Jahren an. Seit Jahren, das is vielleicht net gut. Okay, ich. Okay, das reicht. Gut gemacht. Halt's Maul. Hier. Mein Auto parkt draußen vorm Tor. Ist ein roter T208. Hab seinen GPS-Chip deaktiviert, damit Third Echelon ihn nicht orten kann. Nimm die Schwanenhalskamera, sie ist mit diesem Telefon verbunden. Das Signal ist verschlüsselt. Für den Fall, dass du einsam wirst? Damit ich ein Telefonat mit Sarah arrangieren kann, um dir zu beweisen, dass sie am Leben ist und es ihr gut geht. Verschwinde jetzt von hier. Draußen liegt C4. Schnapp's dir, könnte nützlich werden. Melde dich, sobald du's hast. Und was ist mit der Knarre? Ziel damit nicht auf die Falschen. Oh, keine Sorge. So, gut, wir checken jetzt aus. Und wir sind irgendwo am Flugplatz. Der hätt uns fast erwischt. Und da heißt's, C4 müssen wir uns beschaffen. Das werden wir gleich mal machen. Und ihn zu einer ganz neuen Form von Kampfmaschine gemacht. Und dann bringen die den hierher? Wieso? Ach, was weiß ich. Diese ganzen Schlaumeier stehen total auf diese streng Geheimnummer und immer wenn was schief läuft, verpissen sie sich. Dieser blöde Arsch von Reed lässt sich jedoch auch nicht mehr blicken. Scheiße. Wenn ich was zu sagen hätte, ich würde den sofort umlegen. Und ich würde dir dafür meine Knarre leihen. Denn Mist! So, Freunde, da wird keiner umgelegt. Und da dürfte ma C4 haben. Und EMP-Granaten. Grim, ich hab das Paket. Gut, hör mir zu. Die können mein Auto zwar nicht mehr mittels GPS orten, brauchen das aber auch gar nicht zu tun, weil sie einen Hubschrauber haben. Die ballern mich einfach von der Straße. Wir sind so weit draußen, dass es kein Schwein mitbekommen würde. Du musst den Hubschrauber also vorher ausschalten. Alles klar. Wir sollten mit der Zündung aber noch etwas warten. Ach so, wir sollen C4 am Hubschrauber bringen. Halt aus, da is einer. Is das der Hubschrauber? Keine Ahnung. Gut. Ich möchte echt nicht in der Kiste sitzen, wenn sich rausstellt, dass es das nicht tut. Es trocknet nicht schnell genug. Den dann ma gleich mal terminieren. Weg is er. Der is auch weg. Moment mal. Jetzt wissen se schon mal, dass ma da sind. Dieses Schwein. Mist! Das sieht übel aus. Mist, wir müssen den finden, der das gemacht hat. Scheiße, wir haben ein Problem, Jungs. Seht mal nach, ob der Gefangene noch da ist. Oh Mist. Weiß zwar nicht, wer das war, aber wenn wir ihn finden, ist er tot. Verdammt! Kannst dich nicht irren. So, wir müssen irgendwie da runter. Wenn's sein muss, dreh ich hier jeden Stein um. Halt, Moment, ich will da runter. Ich hab keine Zeit für Spielchen. Oh, war nicht so gut. Können wir pfeifen? Nee. Kann er scheinbar nimmer. Raus mit dir! Ich weiß, dass du hier bist! Komm raus! Wenn's sein muss, durchsuche ich den ganzen scheiß Flugplatz! Viel Spaß dabei. Komm! Wenn du dich noch länger versteckst, werde ich richtig sauer! So ein Dreck! Du! Durchlöchert. So. Haben wir alle? Schaut so aus. Gut, dann dan ma mal das C4 anbringen. Grim, ich hab mich um den Hubschrauber gekümmert. Jetzt ist das Stromnetz an der Reihe. Okay, die Jungs von Black Arrow haben ganz schön dran rumgefrickelt, als sie den zivilen Flugplatz für ihre Zwecke umgebaut haben. Dann ist es überlastet und instabil. Die Stromrelais sind vermutlich die Schwachstelle. Wo finde ich sie? In einer der Baracken wurde eins installiert. Es ist im Gebäude. Da werde ich mein Glück versuchen. So, wir sollen die, oder was war das? Die Netzverteilung sollen wir unterbrechen. Das werden wir uns jetzt mal suchen. Ach, da schau her. Pass auf, wir nehmen uns die Knarre wieder, die ist besser. Dan ma nochmal upgraden. Ja, ich könnt ja mal e paar Dinger brauchen, e paar Splittergranaten oder sowas. Die sind um einiges hilfreicher. Achtung an alle! Der Speisesaal bleibt bis auf Weiteres geschlossen. Was, das war alles? Der Speisesaal bleibt geschlossen. Also mit der Brotzeit wird nix. Wir möchten daran erinnern, dass die private Nutzung von Dienstfahrzeugen untersagt ist. Jeder, der dieser Anweisung zuwiderhandelt, hat mit Disziplinarmaßnahmen zu rechnen. Da is noch einer. Ich befürchte, das sind noch mehrere. Sonst einer? Nee, oder? Achtung, die Schießübung wurde auf 0800 verschoben. Ich wiederhole, die Schießübung wurde verschoben. Halt, Moment, ich wollt das machen. Das machen wir lieber zu. Splittergranaten, das is geil. So, da springen wir mal raus. Achtung, Achtung an alle. Das Auffüllen der Vorräte wurde abgeschlossen. Da is keiner drin. So, terminiert. Ach so, haben wir voll. Boah, Scheiße. Was is scheiße? Hat die schon noch mitgekriegt. Jetzt glaub ich, jetzt haben wir's am Hals, oder? Die Herrschaften. Wo is er denn? Kein Kontakt. Lass uns zum nächsten Abschnitt gehen. Ich werde hier Wache halten. Hier ist nichts. Gehen wir weiter. Alles ruhig. Gehen wir zum nächsten Abschnitt. Oh, die sind da draußen. Du kommst jetzt besser raus, sonst werde ich sauer. Ich bleib hier. Geht ihr Jungs weiter. Los, komm raus! Ich bin hier! Lass mich nicht nach dir suchen müssen! Ich halte hier so lange die Stellung. Ich halte die Stellung. Vielleicht sehe ich ihn ja. Ich weiß, dass du hier bist. Kannst genauso gut rauskommen. Ich hoff doch mal nicht. Gehen wir zum nächsten Abschnitt. Cool bleiben. Ich warte hier. Vielleicht kommt er ja vorbei. Komm raus, du Feigling! Ich drehe hier So, weg mit dem. jeden beschissenen Stein um. So, da müsste irgendwo der Verteiler sein. Scheiße. Wenn ich dich kriege, trete ich. Ich halte hier Wache. Verdammt! Hast du die Dame nicht gemocht? Jetzt glaab ich, hammer's am Hals. Ich weiß, dass du hier irgendwo bist. Scheiße! Scheiße, da hammer noch mehrer. Wo ist er? Er muss irgendwo dort sein. Halte die Augen offen. Der kommt schon noch. Mäht ihn nieder! Scheiße. Bringen wir es hinter uns. Na komm, zeig mir, was du drauf hast. Komm bloß nicht auf die Idee abzuhauen! Wir müssen unsern Standort ändern, weil sonst, glaab ich, durchlöchern die uns. Komm, Fisher! Zeig dich! Da ist er! Bist du clean? Wollen doch mal sehen, was du kannst! Magazinwechsel! Wenn ich dich erwische, steckst du ganz schön in der Scheiße! Jetzt müssen wir schon wieder ändern. Was du drauf hast. Hättest bei der Dame bleiben sollen. Los, ausschwärmen, suchen wir diesen Bastard. Pass auf, da vorn is einer. Jetzt nimmer. War die Dame nicht nett zu dir, Fisher? Komm doch zu uns. Ha! Zeig mir, was du... So, durchlöchert. So. Waffe fallen lassen, ergib dich, los! Und wir knipsen jetzt einmal den Strom ab. Der Strom ist weg. Wirf das Notstromaggregat an. Los! Wie lange willst du das noch machen, hä? Komm raus und kämpf! Wie lange? So lang wie möglich. Geben wir uns den Schnapper. So, fertig. War nicht elegant, aber weg is er. Weiter geht's.